das ist erfolg achte seite der zauber der sahara dort drüben inmitten der weiten wüste hob er mit gebrochener stimme an wo sich die sonne von der erde hebt liegt eine stadt aus marmor gold und diamanten die fata morgana hat sie oft gezeigt beherrscht von einer jungen königin von sammet schwarzer haut wie sie ein menschenauge nie gesehen ist diese stadt das heilige idol der wüste schon mancher wollte sie erreichen umsonst noch keiner konnte die gefahren zwingen frank war begeistert old plaster sein wagen hatte bisher alles bezwungen er fühlte mut und fuhr ohne zögern mit florian und dem schwarzen gouverneur in die unermeßlichkeit der wüste um diese goldene stadt und ihre schwarze königin zu sehen tage war er durch den heißen wüstensand gefahren jedoch der horizont blieb leer aber frank fuhr immer weiter er merkte nicht daß schwefelgelbe streifen den himmel überzogen es wurde pechschwarze nacht ein samum stand auf und wälzte den sand von einem ende der wüste zum anderen und begrub old plaster mitsamt seinen insassen wie ein träumender unter der schweren last des sandes hörte frank ein leises zimbel klingen das klingen schwoll und füllte seine ohren mit klängen schmetternder drometen und donnernder pauken er hob seinen kopf aus dem sand und staunte da sah er eine märchenhaft schöne stadt in sonderbarem sphärenlicht mit kuppeln und mit minarets aus marmor gold und diamanten sah einen zug von hunderten von elefanten pferden und kamelen und von juwelen überglitzert auf einem weißen tiger eine schwarze königin frank sprang empor und ging dem zuge entgegen doch was war das er ging durch ihn hindurch durch alle tiere alle dinge wie durch ein buntes nebelbild und als er aufschrie war das ganze wie ein spuk verschwunden frank hörte hinter sich florian schnaufen und den dicken gouverneur brummen wo war er er tastete nach rechts und nach links er saß noch immer in seinem versandeten wagen laut und klar gesprochene worte rissen frank aus seinem traumhaften zustand hier einhaken und festmachen es war mr sam brankwins stimme jemand warf einen propeller an und ein flugzeugmotor fing an zu rattern old plaster bekam einen rock er wurde aus dem sand und flimmerndem staube herausgezogen und flog plötzlich im schlepptau eines eindeckers hoch durch die luft uns sie schnittelt dann ist es sie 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 Vielen Dank.